Ja. Aha. Ja, aber Harald! Dann nehmen wir auf, los. Dann nehmen wir auf. Jetzt geht's dann wieder nicht. Starting Server. Klassiker. Theresa Walowski. Was weißt denn du schon so vom Spiel? Ja, so einiges eigentlich. Ich weiss eben so ein bisschen nichts. Aber so, was Also, man was eigentlich muss machen, weiß ich nicht. Ja, Ich so nehme meine an, ich. du musst logischerweise wieder von der Überleben und so. Insel wieder wegkommen, irgendwie überleben, Hilfe Du kommst rufen, nicht keine Ahnung. weg. Ich stelle sicher, dass du nicht wegkommst. Ich lasse die liegen. Ja, Jetzt lässt es eben. etwa ein Jahr, oder? Also wir werden abstürzen, so viel ist klar. Ich glaube, Hab du ich bist, vorher grad gesehen. glaub, mit dem Sohn bist im Flugzeug. Ich glaube, sonst ist keine Sau im Flugzeug. Also, was heißt, ich weiss nicht, ob das dein Sohn ist. Ja, Er ist halt einfach, okay, ein Er ist Bub. halt einfach dort, ja. So. Ja, und Vielleicht dann, kommen die ja direkt von Thailand, die zwei. Ja, da ist er ja. Wie heißt er? Was, ah, du bist schon drin, oder was? Jetzt bin ich im Flugzeug, ja. Wirklich? Der Jimmy, Ich sehe Mann. jetzt fängt der Ladebalken. Ich hab schon Turbulenzen. Der Jimmy Boy. Oh, Harald! Ich glaube, ich sehe dich rechts dort hockst. Ja, ich noch gar nicht. Ich bin Harald! dort im R beim Ladebalken. Wir gehen runter! Ich nicht, ich bin jetzt noch drin. Oh. Aber ja, ich hocke rechts. Ich hocke, glaube wirklich rechts. Ich sehe dich dort, das Buch aufmachen. Du Mongo. Und schwarz. Ja, Oh. ich habe gar niemanden jetzt. Ich bin einfach allein unterwegs. Oh. Siehst du, jetzt klauen sie ihn. Also jetzt entführen sie ihn, glaub. Was entführen sie denn? Die Bastarde, Mann! Gib mir den Jimmy Boy wieder! Oh, siehst du das nicht? Ja, ich bin massiv zeitversetzt. Ich bin immer noch in der Luft. Bei mir Jimmy ist ist jetzt noch schwarz. dort. Bei mir ist jetzt auch schwarz. Da bin ich. Ich hab Hunger. Low Energy. Ja, jetzt frisst er alles weg schon. Warte, ich sehe den Jimmy noch am Boden liegen. Aber ja, jetzt nehmen sie ihn. Wer ist das? Schau mal, der Irgendein Schwein. Grusige an, hey. Wirklich so, gell? So ein Das ist glitschiger ein Sieg. Grusiger, ja. So sollte er bei Alien mitgespielt. Wow, die Steuerung ist ganz kaputt, oder? Wow. Gewöhnungsbedürftig. Jesus, das ist... Oh, da bist du ja. Harald. Ich sehe Da dich. bist. Hast du dieses Survival-Buch mitgenommen? Ich habe gedacht, keins. Das Nicht? war ein Geschenk an dich gewesen. Nein. Nimm da so eine Plate mit. Ja, ich nehme alles mit, da, Mann. Schau, Boy. da hat sie so eine Plate. Ich glaub, kannst du die mitnehmen? Nicht? Nein, essen kann ich's. Komm aus dem Weg, Mann. Oh, ich kann's auch essen. Ja, ich komm nicht Das an ist dich ganz vorbei. kaputt aus, Mann. Digga. Du siehst aus wie ein Mongo, gell? Du bist ein Black. Hast du auch können ein Ding mitnehmen? Hast du auch können, das Ding zum Hacken mitnehmen? Ja, Da so voll. eine Bier aus der Brust rausgezogen. Ja, hab ich auch können. Eben, kannst du mal schnell da rauskommen, dass ich schnell hindern kann? Wow, aber ich muss die Steuerung umstellen, das ist ja ganz komisch. Also, was musst du umstellen? Ja, es ist so mega sensibel und es hat so wie Verzögerung und nachher drückst du so über und dann nachher tut's mega schnell. Das ist so ein bisschen geschissen. Jetzt habe ich auch ein Ding mitgenommen da hinten. Sound habe ich ein bisschen runter da, Musik auch. Ich habe gar keine Musik. Controls, ich hätte gern, kann ich mich da ducken eigentlich? Action Jump, Drop, Take, View, Cancel. Crouch ist R. Okay. Ist ein bisschen Mal gay. Rock habe ich mitgenommen. Schau, da hat's einen Koffer. Ah, da musst du heben. Okay. Ja, jetzt kannst du, glaub, die Koffer so aufmachen. Ja, die kannst du aufhauen mit dem Ding. Ja. Kann ich in der... Ja, du musst jetzt nicht den Baum hacken, du Vollidiot. Ja, jetzt Da ist looten wir der da mal gute und Stoff dann gleich mal Zeit zum Ich habe irgendwie. keine Ahnung, was sie da mitnehmen. Weißt du nicht mehr? Oh, jetzt habe ich auch ein Survival Book irgendwie. Ich habe es wahrscheinlich schon vorher gehabt. Es zeigt einfach an, ich kann es dort aufmachen. Ja, links, wenn du aufliest, dann siehst du, was du mitgenommen hast. Auf jeden Fall, wie heißt das? Circuit Board. So Platine oder was ist das? Aha, Oh, ja. Da kannst du mit Seven kannst du, glaub ich, irgendwie Bomben bauen oder so. Nachher lade ich in die Luft. Die kleinen Bäumchen, mit die kannst du umhauen, nachher kommen die Steckchen raus. Ich fäll jetzt mal einen grossen Baum da, Mann. Ja, nachher willst du den Baumstamm umschleppen, ne? Geht jetzt Scheiße an. Ja, baue ich denk was, Mann. Oh, es ist irgendwie extrem hell, habe ich das Gefühl, ne? Wie bei mir geht. Aber ich muss, glaube ich, auch mal die Dinge ein bisschen runter tun. Oh, Das ist, ziemlich ich habe keine sensibel, der Sticks mehr Scheiß. mitnehmen. Ja, es ist okay, aber Ich habe jetzt mal so auf 40 runtergerührt. Es ist recht sensibel. Haben wir denn da eine Map oder sowas? Ah, Ja, wahrscheinlich nicht, oder? Also, wer geile Meter kenne ich. Ich meine, irgendwo abstürzt ist, ist doch kein Map. Müssen wir nicht mal als erstes Wasser suchen? Also ist doch so ein bisschen. Würde jetzt für mich Sinn machen. Oh, da habe ich jetzt einen Vogel umgelassen? Nicht, oder? Jetzt habe ich den Vogel gesehen da neben mir. Wer geiler hättest. Wo rennt man eigentlich? Ich kann ja nur so kurz rennen. Nein, du musst draufbleiben. Im linken. Oh, wow. Das ist dann Und auch mit dem rechten Stick musst zum Geduckt gehen, musst du auch draufbleiben. Ja, kann man schauen, ob man das kann umstellen kann. Das ist so ein bisschen doof. Ich hau den Busch. Ja, also ich hätte jetzt mal gesagt, das Wichtigste ist wahrscheinlich so Ja, Wasser, oder? Wasser und eine Behausung, so ein bisschen Sicherheit und so. Behausung. Ja, Nahrung wäre dann auch mal noch. Ja, halt So ein irgendwas, wo Reh. du kannst mitnehmen, so, ja. Also ist was töten. Ich lasse es mal einen Baum fällen. Oh nein, jetzt habe ich. Hä? Okay, gut. Ja, entweder machen wir da im Flugzeug irgendwie etwas. Ja, am besten gerade Wie kann man da. da auf der Wiese nicht. Nein, wie kann man springen? Mit Dreieck. Boah, Ist ja ganz geschissen. es ist dumme Tastenbelegung. Wirklich, oder? Also wie kein anderes Game, einfach völlig anders. Jetzt irgend so, was ist das? Eichhörnchen oder so? Wenn das nicht jetzt wegmachen, dann hätten Oh, wir schon mal so. da hat's ein Reh. Ah, gut, das Ja könnte gut, eh. aber das können wir doch jetzt eh noch nicht Nein, kriegen, ja, du musst wahrscheinlich den Bogen haben zuerst. oder? Wenn du beim Steuerkreuz gegen oben drückst, kommst du so ins Crafting-Menü rein. Ah! Und alle! Hast du das Reh getötet? Oh, fast! Also, schau da jetzt. Basics of Survival Tutorial. Ist es bei dir eigentlich auch auf Englisch oder ist es auf Deutsch? Nein, ist auch Englisch. Gut. Wo hast du jetzt das Fire, aufgemacht? Shelters, Food and. Ah, ja, eben musst du Steuerkreuz gegen oben drücken. Boats, Signal. Böse, Ah, guck bei steht der ja sogar. To-Do-List. So, jetzt druckt man. Ah, To-Do-List. Ah, du Sch Wow, und seine Kondition ist auch wahnsinnig gut. Hä? Find Timmy. Der heißt nicht Jimmy, der heißt Timmy. Nein, Set up Camp. der heisst jetzt Jimmy, Mann. Gut, der Jimmy. Hey, ich mache jetzt mal das Feuer da oben. Wie findest du? Ich find's genial. Ich habe noch Cash, Mann. Sollen wir einen Fire Pit machen? Lieb Kann ich, schon oder nicht? Ich mache jetzt einen Fire Pit, Mann. Ey. Ah, ja, jenen Snack. Keine halbe Sache, ey. Ah, da. So, da ist jetzt unser Lager. Willst du jetzt einfach da mitten im Kannst du Gugus jetzt. machen? Ja, Mann, sicher schon. Ich habe jetzt schon angefangen. Kannst du da jetzt auch mitbauen? So Ja, ich Material. glaube es, ja. Oh, schau, oh. Zack, oder? Jetzt ein Nehmen wir jetzt bisschen, noch. Ah, fehlt noch etwas. Oh, anzünden. Jetzt habe ich es wieder weggelegt, der Gack. Ich will es gar noch nicht anzünden, oder? Ja, ich kann es jetzt schon anzünden. Aber da kannst du Geld hier. Geld, oder was? Ich Kann man da von dem einrühren? Oh Was nein, ist das oh, denn? ich habe Geld eingerührt. Au! Oh, ich brenn! Kann Harald! ich jetzt da? Harald, nein! Ich brenn! Schau jetzt. Harry, ich brenn! Oh, Warte, ich mach die aus. Okay. Ich wollte die aushauen. Also, was müssen wir noch haben für ein erfolgreiches Camp? Also, jetzt mal ein bisschen was bauen, Mann. To-Do-List. Und Haben wo wir ist schon denn- alles abgehakt? Und wo hast du denn die To-Do-List? Ja, ganz links. Oh, look, find and cook food hat jetzt der neu dazu. Vorher war nur Setup Camp gewesen dort. Also jetzt mal was bauen da, Mann. Ey. Also jetzt mal ein Bänkli bauen oder so, ey. Bench, Table, schau jetzt mal, ey. Völlig unnötig, aber ich mache uns jetzt ein Bänkli, Mann, ey. Nein! Find, Sicher schon. Setup Camp, find, ja, aber ich weiß halt nicht, ob das, ah, da hast du noch so Stats und so, hä? Oh, schau jetzt, jetzt muss ich einen Baum fällen. Oli, wir müssen den Baum fällen. Hey, wir brauchen Wasser, Digga. Wirklich. Das ist eigentlich so das Wichtigste, ne? Mein Wasser ist schon wieder die Hälfte drin. Ja, kannst ja einfach ein Cola saufen oder so, geht das nicht? Was auf in diesen Cola, du Schwein? Thirsty, find clear water to drink, Wow. steht bei mir jetzt. Small Cabin, 13, können wir so eins machen? Was, bist du schon heute am Planen? Ja, Oh, entweder schau, machen wir da Baum fällt. Temporary Shelter oder wir machen da Small Cabin. Digga, look. Aber wenn das kein Game für den Predi wäre, dann weiss ich auch nicht. Aber wie mache ich jetzt das? Wie kann man das Wenn das drehen? kein Game für Ah, da, dich wäre, ja. ich weiss ich auch nicht. Wo ist da die Tür? Da Wie viele von vorne? diesen Dingen kann der nehmen, nicht? Drei. Hey, wo ist da die Tür? Ist das hinten oder vorne die Tür? Ich sehe es nicht recht. Ich glaube, so. Baue ich das da an oder so? Oder so ein bisschen da, zum Feuer. Nähe zum Feuer, hä? Ja, ich habe ein Bänkchen gemacht, du Motherfucker. So, da kannst du deine Dinge anstellen. Rein tun, Wir müssen jetzt Wasser besorgen, Mann, ey. Deine Bäume. Wir sind völlig unorganisiert, ey. Ja, so. Look dann, Water Collector. Aber da brauchen wir irgendwas wie so Bienenwappen oder sowas. Was ist das? Ja, schau, das Reh chillt auch noch dort bei dir. Ich mache uns da mal einen Water Collector. Oh, Baum fällt. Ah ja, der trifft mich schon nicht. Oh, der geht genau aufs Lager. Du bist ein Noob. Wir brauchen den Schildkröte. Das ist ein Schildkrötpanzer. Wow, schau, ich bin ein riesen Töff, Mann. Ich kann beide tragen. Du kannst, glaub, drei tragen sogar, nicht? Ja, und da kommen nur Was zwei reden. Stämme. Von dem riesen Baum zwei Stämme. Weiß ich nicht. Ja, aber hey. Hey, wie kannst du etwas saufen? Das Inventar aufmachen. Wo ist das Inventar? New Touchpad. Animal Discovered. Wie geil. Touchpad. Ja, aber gehst du mal um, Baum? Baum fällt! Wieder voll aufs Lager, ey. Ich weiss im Fall nicht, ob das Zeug dann auch kaputt macht. Das kann gut sein. Meinst Ja, ich hab's gemeint, ich hätte das einmal gesehen gehabt. Dreieckli Gumpen, wer hat das programmiert? Du? Ich weiss auch nicht. Schau mal, Ah, da hat's ja noch jenes Ding. Geile Bude. Wow, Cola. Such mal Soda, Mann. Ne. L2. Ah, Jawohl. nein, kannst nur zwei. Jetzt kommst du da wieder an. Okay, ja. Nein, du kannst nur zwei, aber nimm einfach nicht alle auf am Anfang. Lass den Rest liegen, dann kannst du es nachher noch nehmen. So, es ist fertig, Ich habe sie Harald. vorher vier. Nein, Ja, jetzt wir brauchen jetzt ist die Tür wirklich da hinten, so futz. Schau, wie klein. Hey, wir müssen aber wirklich diggen, wir müssen am nächsten Tag müssen wir Wasser suchen. Das ist, glaube ich, das A und so nicht. Hey, komme ich da jetzt nicht mehr raus? Ah, da ist die Tür. Ja, ich kann's nicht wollen so dumm bauen, tut mir leid. Oh, da ist ein Krebs oder etwas. Eine Spinne! Das ist ja drehen, glaub, oder? Ja, jetzt ist schon zu spät zum Drehen. Jetzt steht's schon. Das sieht doch geil. Ich habe einen Vogel auf meinem Ding. Kann ich den nicht töten? Hör mal auf! Wo ist das Eichhörnchen? Wir brauchen Essen, Bredi. Eben, gather Turtle Shells müssen wir haben, hä? Ja, Turtle, ja, weil ich das Ding aufgestellt habe, darum kommt das jetzt, ja. Ja, Das ich hätte mal mit der gesagt, wir gehen mal da Turtle das Wasser runter. Kommst du mit? Ja, es ist einfach bald Nacht, aber ja, gehen wir. Aber ich glaube, da ist, also ich bin da schon mal gesehen, das ist so Cliff. Oh! Wow. Ja, das ist gefährlich. Ja, links aber Oder oder echt so. irgendwo runter, oder? Ja, da sieht Aber es sicher. schlecht aus. Muss mich mal waschen, ich bin voll dreckig. Das stimmt. Du siehst ja ziemlich dreckig aus. Das ist wie so ein Buchhalter. Harald! Wow. Es regnet. Oh, komm ich Ja, da. jetzt wäre eben geil. Ja, jetzt wäre es Schildkröte. Jetzt wäre eben geil, wenn wir eine Schildkröte hätten. Ich bin hinter dir. Wir kommen da wahrscheinlich nie mehr rauf. Nie mehr. Gell? Ich kann mich mal waschen schnell. Ich habe einen Seestern gefunden. Aber man kann ihn nicht töten. Weißt du, waschen, nachher bist du so salzig und so. Ja, ist doch geil. Geil. Mega geil, ja. Oh, ich habe was gefunden. Rope added to back, irgendwas. Kann man den Seestern kannst du nicht essen, oder? Nein. Also kannst du nicht Oh, mal ich habe kaputt. probiert, ihn mitzunehmen. Ich kann nicht mal kaputt machen. So Ja. wirklich Schildkröte habe ich jetzt da noch nicht gesehen. Ah. Ein Boot, Harald, ein Boot. Ja, ein Boot. Ja, aber du kannst, Oh, glaube was ich, auch hat's nichts da? machen im Boot, oder? Oh, ein Rope habe ich gefunden. Und ich eben auch. Wir finden, glaube ich, alles beide. He? Ich habe das auch gefunden gehabt. Ja, wäre noch gut, wenn du es würdest sagen. Ich sag, dort draussen hat es Schildkröte. Ja, Mann. Kann man Turtle doch nicht Island. etwas drücken? Man darf nicht etwas drücken, dass man nicht immer muss Rennen drücken. Ich weiss nicht, ob du das kannst umstellen. Ja, noch Easy gleich. mühsam. Small Rock. Ist eigentlich hinter mir nicht wahrscheinlich. Ja. Ja, doch. Aber recht weit. Aber ich muss ja, glaube nicht auch kommen, wenn du. Ja, ich sage, es hat da irgendwo Schildkröte. Ja, besser wär's. Dann hat's auch noch eine Insel links. Ja, es hat noch viel da. Wow, der schwimmt verdammt langsam, ne? Möwe! Auf jeden Fall kein Schildkröte da. Ich glaube, wir gehen mal wieder zurück Richtung Camp, nicht? Ja, aber da kommen wir im Fall nie nicht rauf. Wir müssen dort vorne links rauf oder so. Meinst Ach, ich glaube schon. Wie sieht's denn da aus? Ich suche jetzt mal etwas. Ich suche jetzt mal, da wenn ich noch Boost dabei machen. Oder ich nehme einen Snack. Geil. So, ich bin wieder ready. Bin wieder gut. Ja, aber eben, dunkel, dass nachher kommen. Nachher kommen's, Harald. Wer kommt? Die Bösen. Ja, wir sehen nichts, weißt du? Wo müssen wir jetzt hin? Können wir wirklich dort hinten, sagst du, kommen wir nicht auf? Weißt, wir haben es aber auch nicht probiert, oder? Nein, wir haben es nicht probiert. Geil. Ja, komm jetzt, Michael Phelps. Hey, ich gehe unter, Harald. Oh nein. Ah, Mann. Komm hoch. Ich habe das Gefühl, ich gehe unter. Digga, es wird easy kalt, Mann. Ja, vor allem, Also es wird, kalt. mehr, es wird verdammt dunkel, Mann. Digga! Ich sehe nichts mehr. Folg mir einfach. Ja, ich folge dir. Kommen doch Viecher. Wow. Habe ich erst das Gefühl, keine Sekunde gegangen. Hey, nein, jetzt. Aber wie weit ist das noch, Mann? Oli, wir haben einen schlechten Start verwünscht. Wow, das ist ja Die voll erste Nacht gestrandet. Mondfinsternis, Mann. Oh, ich Und hab es kalt. wird wirklich kalt jetzt, meine. Nein, ich glaube, wir sterben da im Wasser. Ey, nein. Aber es sieht hure geil aus, ne? So sterben oder was? Sieht mega geil Nein, aus. dort rechts. Der Mond. Ist wirklich Mondfinsternis, man nicht. Kommt er dann wieder, schau. Wirklich. Erste Nacht da, Mondfinsternis. Oh, schau, da vorne ist a shore. Oh mein Gott, ey. Ich hoffe, es wartet jetzt nicht so einen Klapprigen da, ey. Wow. Gut, Mach sind jetzt wir mal grad, ein Feuer, wenn es dann geht. Gut, sind wir grad Turtles holen da. Wow. Wow! Harald! Geh weg, Mann! Das ist so ein Tier. Ey, nein! Ey, der macht mich tot, Mann! Töten! Töten! Der hat einen Zahn verloren, Mann. Ich hab deinen Zahn. Was ich kühl gestellt, die Michis. Da, verbrennen. Ah, der lebt hier noch, Mann. Jetzt nicht mehr. Wie kann ich 40? Sollen wir 40 weg tun, der der Hose? Kann man den nicht noch auseinandernehmen, da so ein bisschen? Ein Fire. Schau, ich habe das Feuer gemacht, Oli. Geht nicht, hä? Oh, ich muss mal was essen, ey. Haben wir noch einen Snack da? Oh, schau, ich habe noch einen Snack. Völlig daneben. Geil. Aber wieso, ich mein, wieso sind die so gemein zu uns? Bleib mal stehen. Au! Siehst du das Was mal hast jetzt? du da hier angerührt? Du Miese. Ich habe mich reingenommen. Hör auf! Ja, ich habe ja aufgehört. Ich habe übrigens Knochen Oh, schau, genommen. Knochen. Ja, ich habe die anderen nicht genommen. Nimm du die. Oh, ich brenne. Geh ins Wasser. Ich brennst immer noch, Mann! Ich nicht. Mal! Das Jetzt zieht ist mir nicht mehr ab oder so. Wir sind hure Profis, Mann, nicht? Wir sind hure die Survival-Typen da, Mann. Ja, aber wieso? Das sind denn miese jetzt? Also, da ist Turtles, Mann! Wow. Tut mir leid, tut mir leid. Turtles, Mann. Oli, du Schwein. Ja, zur Erinnerung. Ist nur ein Wow! Das ist nur ein Spiel, hä, Harald? Das ist nur. Was hat's denn da noch? Hab ich jetzt aufgenommen? Oh, der Kopf! Einfach der Kopf noch so in der Hand. Den kann man voll entwerten, oder? Trophy, Mann. Die hängen immer bei uns die auf. Ja, es hat so wie ein Trophäenzeichen gehabt. Aber nicht so Trophy. Warte, was habe ich da? Ich habe irgendetwas. What? Der Forschen. So tötet er nicht! Verkackst. Ja, bleiben wir da. Bleiben wir da in der Nacht. Ja, ich denke schon. Was habe ich? Was habe ich? Ah, du hast auch das Ding dabei, hä? Der hat einen Panzer auf dem Rücken. Oder Du siehst ja so dumm aus im Fall. Du kannst dir gar nicht vorstellen, wie dumm du aussiehst. Ich schick dir mal ein Foto, damit du weißt, wie dumm du aussiehst. Dich sieht man dafür nicht. Komm jetzt. Ja, du musst halt, ich stehe ein bisschen ins Licht. Ja, du hast den Turtelkopf in der Hand. Schau da über. Ja, da sieht man die. Auch schlecht, aber du siehst aus wie so ein Pädophiler. Mit so einer Schnauze. Geil. Also, ja, schau, ich habe einen Turtelkopf in der Hand. Sag ja die ganze, du machst andere nicht keine Töne. Eben, darum hat's da, das ist wie so ein Trophäenzeichen am Boden, oder? Ich glaube, das kannst du dann in der Behausung so an die Wand hin tun oder so. Den nehme ich, denke jetzt mit, oder? Hast du Ja. denn deinen Turtelkopf nicht mitgenommen? Der liegt am Boden. Den nehme ich sonst nachher wieder mit. Kann man auch grillieren, deinen Turtelkopf? Nein, ich hab's probiert. Hey, wenn wir in der Nacht zurückgehen, Voll wo wir mutig. Gehen. Und nimm den Turtle-Kopf, rennen wir durch. Kann man. Gehst du da links, oder? Geht's drauf? Ich bin einfach geradeaus gelaufen. Really jetzt? Der Stockfinster. Ah! Nein, kann man nicht. Ah, wir müssen da oben durch, komm, wir müssen einfach höher, oder? Ah, das 40, kannst du in die Hand nehmen. Wartet doch, bis Tag ist, Mann. Ohne dass du das Ding runterrührst, oder was? Ja. Muss ein Zombie, Achtung. Oh nein, du Fick! Ah, Harald! Ist aber schneller als der vorher. Wehe, der klaut mein Dingkopf. Du, jetzt bist du tot. Was geht tot, Mann? Ich bin grad tot. Sagt er auch, wer jetzt gerade tot ist? Wo ist er? Hat einer kühl gestellt, Mann, aber. Der lebt immer noch. Wir haben weggemacht. Ja, aber weißt du, was mich frustet? Wo ist jetzt mein hure Ding? Komm, wir nehmen nochmal Knochen mit. Wo ist jetzt mein Trophäenkopf, Mann? Also meine ist da beim Feuer. Das ist meine. Meine. Raw Meat. Equip. Kann ich das kochen da? Oh, Ja, aber du kannst kochen. Ja, aber das ist Menschenfleisch, Boy. Was macht er jetzt? Jetzt hat er es einfach eingerührt, schau. Er kocht es nicht, er hat es einfach eingerührt. Aha. Ist doch mitgeschissen, ob das Menschenfleisch ist. Ich bin hungrig. Ja, es kann einfach sein, dass das Game beeinflusst. Oder deinen Charakter. Kommt etwas? Wow, du Ficker! Ich bin down, Mann. Told you. Was für eine Shit. Bin ich jetzt so richtig tot, oder kannst du Nein, mich ich jetzt hab noch dich. holen? Ich hab dich. Da ist nochmal etwas rum. Ah, da bist du auf du so wie ein Wilder. Möglich. Yo.